Hallo Leute und willkommen bei Timons Show. Wir haben mit euch zusammen schon so viele Experimente gemacht mit diesen Quietschehahn. Die Dinger sind einfach nur der Wahnsinn. Wir haben die schon mal mit Slime befüllt, versucht irgendwo hochfliegen zu lassen und alles mögliche. Leute, wenn man hier auf YouTube eingibt, Timons Show und Hähnchen, dann kommen direkt ein paar richtig nice Videos mit mir und diesen Hahn. Wenn ihr Bock drauf habt, dann geht doch drauf und schaut es euch an, falls ihr das noch nie gesehen habt. Ich habe mir gedacht, was können wir machen mit diesen Quietschehähnern? Denn die Teile sind so cool, dass ich mir auf jeden Fall nochmal welche bestellen wollte. Ja, der letzte ist ja leider ins All geflogen und der vorletzte wurde irgendwie runtergeschmissen, voll eingewickelt mit Slime. Wir haben auch schon mal geschaut, wer ist cooler, so ein Quietschehahn oder so eine Sparbüchse, und ihr habt alle damals für diese Quietschehahn gestimmt. Deswegen habe ich mir jetzt 1000 Stück bestellt. 1000 Hähner, Leute, das ist der Hammer. Wenn ihr mir nicht glaubt, ich bin auf AliExpress gegangen, denn dort habe ich das Ganze bestellt. Und Leute, die Teile haben es echt in sich. Ich bin einfach auf die Seite drauf gegangen, habe gleich mal 1000 Stück eingegeben und Alter, als ich den Preis gesehen habe, das ist echt hart. Ich habe mir aber gedacht, für euch mache ich das. Ja, ich habe das alles von Dollar in Euro übersetzt und Leute, das sind 2600 Euro. Ich glaube, der Timon denkt sich, nicht mal für mich gibst du so viel Geld aus. Aber doch Leute, tu ich. Wir haben das alles bestellt und einen Monat später ist das alles bei uns angekommen. Mein Bruder müsste die Teile selber abholen, aber guckt mal. Die Teile sind einfach nur der Wahnsinn. Die machten so viel Bock, mit denen rumzuspielen und rumzuquietschen. Wir haben mit meinem Bruder zusammen lange überlegt, was wir mit diesen Quietschehähnern machen sollen. Denn 1000 Stück ist wirklich eine Menge und man kann wirklich viel damit anstellen. Wenn ihr Ideen habt, dann schreibt mir das doch in die Kommentare. Wir machen erstmal so, wir packen das Ganze erstmal aus. Und dann versuchen wir etwas auf diesen Quietschehähnern rumzuspringen, rumzurennen und vielleicht auch drüber fahren. Ich glaube, das wird richtig nice. Bleibt dran und teilt das Video mit euren Freunden, falls ihr das noch nicht gemacht habt. Denn das muss wirklich jeder sehen. Ich habe doch nicht so viel Geld umsonst rausgeschmissen. Oder Leute? Ich glaube, ihr versteht mich und gebt diesem Video auf jeden Fall ein Like. Oh, du nicht, du hast es ja schon gemacht. Wenn nicht, dann macht es schnell, denn die Quietschehähner warten nur noch auf ein Like. Ich wollte erstmal nachzählen, ob es wirklich 1000 Stück sind, aber 1, 2, nee, ich habe keinen Bock. Wir lassen es, auch wenn es nicht 1000 sind. Wir lassen es trotzdem. Ich glaube denen mal. Was ist denn da los? Irgendwie ist ein Huhn kaputt gegangen. Ich muss den mal reklamieren. Schaut mal, wie weit sein Kopf geflogen ist. Oder kann man den wieder dran setzen? Das weiß ich gar nicht. Die restlichen Teile scheinen echt stabil zu sein. Wir fahren drüber und die bleiben eiskalt ganz. Leute, ich habe hier so eine Idee. Wie wär's, wenn man so einen Smiley in WhatsApp hätte? Das ist doch echt nice. Viel besser als diese standarden gelben, oder nicht? Mein Bruder hat es geschafft, aus diesen Teilen hier einen Dreieck zu basteln. Leute, schreibt mir alle eure Ideen in die Kommentare. Was sollen wir mit diesen Quietschehähnern machen? Und die geilsten Vorschläge werde ich machen, auf jeden Fall. Und derjenige, der es vorgeschlagen hat, den werde ich auch in meinem Video erwähnen. Vielleicht sogar auch einen Gruß ausrichten. Also Leute, teilt fleißig das Video mit euren Freunden und lasst uns zusammen 3000 Likes mindestens drauf sammeln, denn dann kommt richtig geiles Video online. Also Leute, Dankeschön fürs Zuschauen, haut rein und bis bald. Ciao.